Ich bin Atheisten, die beschissen viel von Gott reden. Zufrieden mit den Tönen meiner Blockflöte, mich zu besiegen in den Höhlen meiner Infantin. Liebe zu mir selbst, nicht euer Anti-Held. Der Gegenbänker, Richter Henker und sonstige Vertreter, der macht Wetter, das wäre er dafür angestellt. Ja. Hallo, Necroman. Herzlichen Glückwunsch zu deinem Geburtstag. Alles Gude, alles Erfolgreiche, alles Gesunde. Mach einfach weiter so, so wie du jetzt gerade bist und so wie du angefangen hast. Du hast das Ziel vor den Augen. Es ist ein zweiter Geburtstag, wenn du an dich selbst glaubst, wenn du dir selbst die Kraft gibst, die dir das Universum geben möchte. Mach einfach weiter so. Hey Necroman, du bist der David Hasselhoff für die Zukunft. Mach einfach weiter so und bestimmt hast du noch andere Idole. Glaub an dich selbst. Gib dir die Kraft, die du schon hast. Lass es aus dir raus. Verwirkliche deine Wünsche. Und das, was du nachts träumst, das wird das sein, was du als Ziel vor den Augen hast. Also, hey Necroman, du bist so stark. Mach weiter so. Herzlichen Glückwunsch zu deinem Geburtstag. Happy Birthday. Alles klar? Okay. Mach weiter so. Dankeschön für dein Speed, für deine Kraft, für das, was ich gesehen habe und was viele andere auch schon gesehen haben. Denn viele glauben an dich. Okay? Also, nimm es dir zu Herzen und gib dir die Kraft des Universums. TV-Über-Reginal